herzlich willkommen zurück zu einer neuen Anleitung von mir für euch. Alle Angaben zur Wolle, Nadelstärke und Verbrauch findet ihr wie immer unter dem Video in der Infobox. Ihr könnt aber jede x-beliebige Nadel oder Wolle nehmen und das Ganze individuell auf euch anpassen. Ich beginne mit den Kragen und 10 feste Maschen. Ihr könnt aber auch mit einer Luftmaschenkette arbeiten. Ich beginne mit 2 Luftmaschen, gehe in die erste Masche zurück, hole den Faden durch, ziehe beide Schlaufen auf gleiche Höhe, ziehe durch eine Schlaufe hindurch und dann durch 2. Jetzt hat sich hier oben und unten eine Masche gebildet und ich steche in die untere Masche ein, hole den Faden durch, ziehe beide Laschen wieder auf gleiche Höhe, durch eine und durch 2 für eine feste Masche. Der Kragen wird eine Breite oder eine Höhe von 5 cm haben. Also ich arbeite hier mit einem 6-fädigen Bobbel und einer 4,5er Nadel und erreiche die Maße, wenn ich 10 Maschen anschlage. Wenn ihr mit einer feineren Nadel und Wolle arbeitet, schaut einfach, dass ihr in etwa auf 5 cm kommt. So. So. Für die nächste Reihe beginnen wir mit einer Luftmasche und gehen jetzt in die hintere Schlaufe einer Masche und häkeln dort eine feste Masche ab. Nächste Masche dann auch wieder eine feste Masche. Setzt euch am Anfang und am Ende immer einen Marker, da sich die Masche verdreht und ihr sonst schnell schief auskommt. So, am Ende der Reihe haben wir hier diesen kleinen Knubbel vom Anfang, den könnt ihr aber auch zuziehen. Nochmal nachzählen, 10 Stück. Und dann kommt die nächste Reihe wieder, eine Wendeluftmasche. Und auch hier wieder in die hintere Reihe, also in jeder Reihe immer in der hinteren Lasche einer Masche einstechen und eine feste Masche abhäkeln. Marker wieder setzen. Und weiter geht's. Das Ganze macht ihr jetzt Reihe für Reihe so weit, bis ihr das Ganze so schließen könnt, dass ihr es problemlos über den Kopf drüber bekommt. Es sollte dabei nicht zu eng, aber auch nicht zu locker sein. Schaut nach einem guten Mittelmaß. So, und das war jetzt auch der ganze Spuk. Marker wieder rausnehmen und dann geht es so weiter. So, nach 56 Reihen habe ich für mich die optimale Länge erreicht. Und wenn ich das Ganze schließe, passt es perfekt über den Kopf, ist nicht zu locker, aber auch nicht zu eng. Und da das Ganze dann auch noch schön dehnbar ist, passt es sich dann dementsprechend auch am Hals an und sieht gut aus. Um das Ganze zu fixieren, könnt ihr es vernähen oder ihr legt einfach beide Seiten aufeinander, häkelt eine Luftmasche und geht nun immer in die innenliegenden Schlaufen, also hier die hintere und hier die vordere, und häkelt mit einer Kettmasche das Ganze zusammen. Hintere, vordere und zusammenketten.
Und dadurch haben wir den Vorteil, dass wir den Faden nicht abschneiden müssen und direkt gleich weiter häkeln können. Und die Naht fällt kaum ins Gewicht. Und dann haben wir schon mal den ersten Teil. Kommen wir jetzt zum Errechnen der Maße. Wir hatten jetzt hier unser Halsbändchen gehäkelt. Da habe ich 56 Reihen verwendet und kann auch dementsprechend 56 feste Maschen gleich verteilen, um dann schräg herunter zu häkeln. So, dann nehmen wir die 56 als Beispiel, bei euch können ja mehr oder weniger sein, und teilen das Ganze durch 3. Kommt bei mir eine Kommazahl raus. Und diese Kommazahl teilen wir dann nochmal durch 2, um dann links und rechts die Maschen rauszubekommen, wo wir freilassen müssen. So, da haben wir dann auch eine Kommazahl und da könnt ihr euch dann jetzt aussuchen. Also ich habe jetzt zwar hier 9,5. Aber ich runde hier dann ab. Ich mache links und rechts 9 Maschen und hau mir das dann oben drauf, sodass ich oben und unten 19 mache. Also 56 durch 3 geteilt mache ich 19 Maschen und 19 bzw. 19 durch 2 geteilt mache ich dann 9. Auf eine Masche mehr oder weniger kommt es dann hier nicht an, das könnt ihr dann auch für euch selbst entscheiden. Und dann verteilen wir die Maschen, also 19 vorne, 19 hinten. Und dann machen wir links und rechts in jeder Reihe eine Zunahme, bis wir unterm Ärmel angekommen sind auf unsere Brustbreite. Dazu nehmt ihr euren Brustumfang. Bei Größe M sind es regulär 100 cm, da zieht ihr dann 15% ab, damit das Top sich auch schön am Körper anschmiegt. Das wären dann jetzt bei mir 85 und diese teile ich dann nochmal durch 2, damit ich die Maße fürs Vorder- und fürs Rückteil habe. Also häkel ich jetzt hier Reihe für Reihe immer mit links und rechts eine Zunahme, bis ich auf eine Breite von 42,5 komme. Ganz easy. Also egal für welche Größe oder Brustumfangbreite ihr häkelt, minus 15% und das teilt ihr dann nochmal durch 2. So, und beim Verteilen gerade habe ich euch ja gesagt, ich habe 56 Reihen gehäkelt, das heißt, ich werde hier auch 56 Maschen verteilen und da kann man sich dann immer an die einzelnen Reihen orientieren. Also hier ist die vordere Reihe, da steche ich dann hier ein, setze mir den Marker, damit ich sehe, wann ich rum bin. Dann haben wir eine hintere Reihe, da habe ich hier so eine einzelne Lasche. Vorderreihe hat wieder 2 Laschen, Rückreihe hat wieder oben diese einzelne und die Vorderreihe wieder eine doppelte. Und so können wir das Ganze gleichmäßig verteilen, haben nicht zu viele Maschen, aber auch nicht zu wenig. Und am Ende mit einer Kettmasche schließen. Und dann können wir auch schon da
dazu kommen, die Maschenmarkierer auf unsere errechneten Maschen zu verteilen. Ich beginne mit dem größeren Teil, damit ich nicht den Faden abschneiden muss, und verteile jetzt hier erstmal meine 19 Maschen. Setze den Marker. Danach kommen 9 Marker. Dann wieder die 19 und zum Schluss müssten wir wieder 9 über haben. So sieht es dann aus. Und jetzt können wir von Marker zu Marker in Hin- und Rückreihen weiterhäkeln. Das Muster, was jetzt kommt, besteht aus festen Maschen und Stäbchen, immer im Wechsel. Also ihr könnt mit einer festen Masche oder mit einem Stäbchen beginnen, das ist vollkommen egal. Ich beginne jetzt hier mit einem Stäbchen in die erste Masche und nehme mir den Marker dann Reihe für Reihe mit. Dann kommt jetzt eine feste Masche, ein Stäbchen, eine feste Masche, ein Stäbchen, feste Masche, Stäbchen und das Ganze bis zum Ende. So, und ob ihr jetzt hier mit dem Stäbchen auskommt oder mit einer festen Masche, ist auch vollkommen egal. In die letzte Masche auch 2 Stäbchen häkeln, damit Anfang und Ende gleich sind, oder 2 feste Maschen. So, und für die nächste Reihe muss ich jetzt mit festen Maschen beginnen. Das heißt, ich häkle in die erste Masche 2 feste Maschen. Und dann schaut ihr, wie ihr weiter häkeln müsst, ob jetzt ein Stäbchen kommen müsste oder eine feste Masche. Je nachdem, wie ihr auskommt. Hier habe ich jetzt ein Stäbchen, feste Masche und Stäbchen. Moment, jetzt habe ich mich vertan. Also ich muss hier 3 feste Maschen häkeln, 2 am Anfang für die Zunahme, und da hier ein Stäbchen ist, noch eine feste Masche, und dann habe ich hier eine feste Masche, da kann ich das Stäbchen. So, und jetzt bin ich wieder im richtigen Verlauf. Also im Grunde auch überhaupt nicht schwer, dieses Muster. So, und hier am Anfang habe ich im Grunde den ähnlichen, oder am Ende habe ich den ähnlichen Spuk, 2 feste Maschen in die letzte Masche zu häkeln. Dann kommt die nächste Reihe wieder mit Stäbchen. 2 Stäbchen in die erste Masche. Marker setzen. Und dann wieder schauen, mit welcher Masche ihr weitermachen müsst. Also muss ich hier nochmal ein Stäbchen reinsetzen. Kann dann mit der festen Masche weitermachen. So, und jetzt seht ihr hier, dass das Ganze schon leicht auseinander geht. Und hier werde ich jetzt Reihe für Reihe so weit häkeln, bis ich auf meine 42,5 Breite komme. Faden abschneiden und das gleiche dann auch am Rücken häkeln. So sieht es dann aus. Jetzt kann ich die Ecken verbinden
Vorder- und Rückteil. Ihr könntet in Runden häkeln, das würde aber einen anderen Musterverlauf geben. So sieht es bislang an der Puppe aus. Also hier und hier machen wir das Ganze jetzt zusammen. Ich persönlich werde aber in jeder Reihe die Richtung wechseln. Also hier auf der Seite, wo ich beginne, mache ich mir den Marker rein und am Marker wechsle ich dann immer die Richtung, da das Muster dann gleich aussieht. Würde ich jetzt in Runden einfach Runde für Runde runter häkeln, würdet ihr merken, dass das Muster platter aussieht. Man würde einen Übergang sehen und das fand ich jetzt nicht so schön. So, und die Seiten, die verbinde ich mit einer festen Masche, denn mit dem Stäbchen wäre das Ganze zu locker. Und dann mache ich hier im Musterverlauf weiter. Wenn ich nachher an der gleichen Stelle ankomme, habe ich zwar zwei feste Maschen, aber die kann ich mir zum Beispiel mit einer Abnahme wegmogeln. So. Und dann gehen wir jetzt einmal rüber. Nehmen die beiden Ecken zusammen. Und hier machen wir das direkt. Wir stechen in die Masche von dem linken Teil ein, holen den Faden, stechen in die Masche vom rechten Teil ein, holen den Faden und maschen diese gemeinsam ab. Haben somit auch eine feste Masche an dieser Stelle, aber schon die Abnahme. Und dann geht es weiter im Musterverlauf. Die Stelle markiere ich mir jetzt auch erst einmal, bis ich einmal rum bin. Und dann kann ich nachher den Marker rausnehmen. So, jetzt häkel ich gleich einmal herum. Für diejenigen, die optisch alles gleich haben möchten. So sieht es bislang aus. So, hier habe ich jetzt einmal rumgehäkelt. Am Marker steche ich ein, schließe mit einer Kettmasche. Dann schaue ich, welche Masche kommt, wenn ich in die andere Richtung jetzt häkel, als nächstes. Das wäre ein Stäbchen. Dann mache ich aber nur 2 Wände Luftmaschen, damit der Übergang nicht so hoch wird. Wende und steche dann hier in die feste Masche ein. Setze mir den Marker oben in die erste Masche hinein, damit ich weiß, wenn ich einmal rum bin, wo ich wieder mit einer Kettmasche schließen muss. Und häkel im Musterverlauf wieder einmal rum. Wichtig ist, wenn ihr dann rum seid, dass ihr nicht in die falsche Masche einsticht. Also einmal gerade ziehen, schauen, welche Masche belegt ist und dann mit einer Kettmasche schließen. So ihr Lieben, hier bin ich wieder zurück, habe auf 40 cm runtergehäkelt. Das Ganze sieht jetzt etwas kurz aus, ist aber sehr elastisch und wenn ihr das Oberteil anzieht, zieht sich das noch in die Länge. Jetzt häkeln wir noch einen Randabschluss. Dazu stecht ihr ein, holt den Faden durch, zieht beide Laschen hoch, verdreht es nach hinten und mascht es ab. Nächste Masche, Faden holen, beide Laschen hochziehen, locker, nach hinten verdrehen und abmaschen. Ich finde, das gibt immer eine sehr schöne verdrehte Abschlusskante. Hier allerdings müsst ihr schauen, je nachdem, was für eine Figur ihr habt, kann es sein, dass ihr eine größere oder kleinere Nadel braucht. Es kann aber auch sein, dass ihr die alte Nadel, mit der ihr die ganze Zeit häkelt, also hier die 4,5er Nadel, behalten könnt. Schaut einfach, wie sich der Rand entwickelt. Ihr braucht aber auch nicht unbedingt einen Abschlussrand und könnt einfach alles so lassen. Das ist Geschmackssache. So sieht's aus.
So, und dann werde ich jetzt noch das Oberteil abschließen und dann sind wir auch schon durch. Ich hoffe, euch hat auch diese Anleitung gefallen und ihr seid gut mitgekommen. Vergesst nicht, eure Bewertung dazulassen, wie immer ganz, ganz wichtig. Ihr findet mich sonst noch auf Facebook und Instagram. Ihr könnt mir aber auch gerne unten in die Kommentare schreiben. Und ansonsten gilt wie immer, lasst die Nadeln glühen und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dahin, ciao, ciao!